Howidderje un schee, dass ihr widder do seid zu Astroneer. Und man sieht, do unten schon so e bissel einluren, hab ich grad gemerkt. Ich zeig's eich gleich, was los is. Und dann sehen wir schon, gell? Gell? So viel Strom gleich. Einmal Batterie wechseln. Dankeschön. Haben wir den Scheiß da oben? Haben wir das da wieder? Wir könnten mal auszoomen, gell? Ich glaub, wir sollten mal doch ein Ding machen. An Dingens, weißt schon, weißt schon, weißt schon, weißt schon, gell? Braucht man sowieso Harz, gell? Bis auf die braucht man Harz. Warte mal, wo ist denn der kleine, kleine, kleine da so? Ich muss mal schauen. Die da war eigentlich gescheiter, gell? Mit oben. So, wie spät ist es eigentlich? Ja, okay. Dann haben wir irgendwo ein Harz. Eins Harz, da haben wir Harz. Warte mal, was braucht man mir für, braucht man Gemisch. Mit zwei Gemisch, was wir aber haben, oder? Na, haben wir natürlich nicht. Oder? Doch, da haben wir doch. Jawohl. Jawohl, jawohl, jawohl. Dann. Dann mach das mal bitte. Dann macht man noch sowas. Genau. Da kann man das alles machen, gell? Hab ich schon ganz vergessen, sowas. Haben wir noch ein bisschen Lava auch noch. Hey, ich hab übelst viel Strom, ist mir grad mal so aufgefallen. So, jetzt macht man uns alles Harzmäßige, macht man uns jetzt halt selber. Ganz einfach. Harz und Ding jetzt mal rumzufliegen, ist ein bisschen blöd, meiner Meinung nach. Was braucht denn dort so viel Strom? Ah, jetzt lauft bloß noch eins, deswegen glaub ich. Die Schwing. Jetzt komm. Da hin. Und den der mal so hin. So, da la. Dann füllen wir mal auf. Haben wir ein bisschen was. Wir kriegen auch noch ein bisschen was, das ist ja das Problem. Jetzt macht man mal Harz. So, ist ein extra Hirn. Mir. Den wir mal schauen, wie schaut's da aus? Lockt sich das auf? Im Moment nicht, gell? Gut, dann tun wir mal wieder. Zeig ich euch mal, was ich da gemacht hab. Sagen wir einfach mal so. So, da, man sieht schon einluren. Wir können noch nicht rausfahren, weil es, glaub ich, noch zu niedrig ist, oder? Ja, es ist nicht zu niedrig, aber eigentlich schon. Eigentlich ist es niedrig. Und das wird unsere Ausfahrt mehr oder weniger. Boah. Machen mer das jetzt mal so, wie mir das machen. Net so wie die anderen alle. Machen mer das per Hand da. So, und da machen mer noch e bissel. Da nemmen mer noch e bissel weg. Müssen mer da e bissel. Machen mer da mal e bissel dicker. Jetzt sin mer mal e bissel da. So, jetzt haben mer total schräg dran natürlich. Ich seh doch gar nix so hier. So, jetzt, schau hier. Geht was. So. Dann machen mer mal das da oben. Ja, den kann ich da gern zumachen, danke. Das ist zwar total schräg, das Ding da. Aber das ist ja egal. Das geht's ja grad gar net, ne? Geht's nur um das, dass das da zu ist und dass mer wieder sauber hie kennen von unten. So, machen mer da nämlich jetzt so den Großteil mal weg. Bissel so, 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 so. Ah ja, das wollt ich auch noch machen. So, jetzt haben mer da oben. So her. Da oben. Da noch. Ui. Da noch, da noch. Ui. So mögen mer das. Schau hier. Ein richtig schöner Höhleneingangseinfahrt, mehr oder weniger. Da haben mer noch e bissel. Geht eigentlich weiter um. Verstehst du das, Computer, oder magst du einfach mich nicht? So. Da noch e bissel, da e bissel weg, da e bissel weg. Jawohl. Schaut richtig cool aus irgendwie. Gibt mer sich e bissel Mühe, gell? Hallo? Na, jetzt war's gange, super. So. Dann, das is so nervig, wennst druckst und dann tut's irgendwas unter minimal und dann spinnt's die ganze Zeit. So. Jawohl. So mag ich das. Muss ma noch e bissel hintere. Da kenne ma nochmal den wieder ohne da. Wenn er geht. Jetzt. Gehn ma noch e bissel gerader hintere. So mindestens so, gell? Tät ich mal sagen. Genau, da, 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 da. Das so. Dass da noch was ausschaut. So, so, so. Jawohl. Da noch e bissel. Da noch e bissel. Jawohl, so mögen ma das. So, da, da. Haha. Dann wird da jetzt unser Strom so mehr oder weniger runnergelegt. Und dann haben wir da ein Ding da schon hin. Oh. Wie schön. Ja, hat man noch so viel. Haben wir schon wieder so viel eingesammelt. Schau hier. Neun Dinger. Das kann ich da aber nicht da gerne. Was wollt ich jetzt nochmal? Gemisch wollt ma machen, gell? Das haben wir nämlich auch nochmal. Wir haben keinen Strom, deswegen. Also, wir haben da den Strom, aber hä? Das braucht keinen Strom, das da. Jetzt, das braucht Strom. Das Extrahieren. Naja. So, dann haben wir nämlich jetzt unser Ding da. Der haben wir Harz auf Zeiten. Dip, dip, dip. Ah nein, das war ja. Ah, doch, Harz war das, gell? Passt schon. Jetzt haben wir nämlich da schön 8, 8. Da müssen wir mal kurz doch mal abstecken. Wenn ich mal kurz ein bisschen bewegen darf. Das ist ein bisschen blöd, ist also. Jetzt so. So geht's, so geht's. Jawohl. Dann können wir da nämlich ein bisschen hin. Dann braucht man da nicht so runter. Müssen wir sowieso noch mal ein bisschen alles umstellen. Aber die sind echt richtig nice. Gut. Dann, dann, dann.